Nun sind wir hier bei einem Zug angekommen. Wir schauen einmal, was wir hier machen können. Zunächst einmal werden wir uns einmal mit den Leuten unterhalten, einmal mit Clementine. Hey, Sweet Pea, you okay out here? Ah, der Doc. I don't think Doc feels good. Me neither. Hey man, we're still looking around and haven't figured much out yet. It's fine. Radiator could use a rest as it is. Wie geht's, Doc? How's Doc? I don't know. Tired. Which could mean a lot of things, right? Yeah, his body's probably fighting whatever's in it. Exactly. Would you have left Lily back there? On the side of the road like that? Yes, Lee. Yeah? We have to have lines. Yes, I would have left her. Okay then. Has Clementine said anything to you about Carly or Duck or anything? I'm worried about her. No. That little girl is a puzzle. Yeah, she is. Poor Carly. God, where did yesterday go? I don't know. Are you okay? I know you were fond of her. Alles okay, ich habe mich daran gewöhnt. I'm fine, don't worry about me. I do. Don't. I liked her, but she's gone now. I'm sorry, Lee. Anyway, let me know if anything changes here. Naja, in einer gewissen Weise hat er es schon gern gehabt, aber ja, was soll man machen? Was it you? Not this again. Was it? No! Okay then. What would you have done with Lily? I don't know. Left her? I've never seen anybody kill someone like that before. Yeah, you've seen a bunch of other stuff by now. Yeah, but not like that. You, happy you stayed with us all this time? Yeah. Really? It's with you guys or dead. I would have died out there in the woods. Just like my classmates. You think this is better? Yeah, of course. Ja, grundsätzlich müssen wir sich jetzt einmal hier umschauen. Denn hier geht es sowieso nicht weiter. Und sonst können wir hier mal öffnen. Und grundsätzlich kann man sich hier... Aha, da geht man hinaus, sorry. Da habe ich mich vertan. Solange wir hier keinen Walker haben, können wir sich hier einmal gemütlich umschauen. A pencil. Sharpened too. Der könnte vielleicht einmal nützlich sein. Warum nicht? Der könnte einmal nützlich sein in diesem Spiel. Dann gehen wir wieder zurück. Ein bisschen versagt hier die Grafik. Aha, so geht das. Das sollte ein Laptop sein angeblich. Ja, da ist eigentlich eh nichts mehr. Gehen wir da hin raus. Ja, dann schauen wir sich da mal um. Vielleicht finden wir da irgendwas Brauchbares. Was haben wir hier? Ein Blech.
Okay. Die Türe würde ich einmal nicht einmal so ohne weiteres aufmachen, man weiß ja nie, was uns da entgegenkommt. Mal vorsichtig hier reingehen. Und hier hat offenbar wer gelebt. Whoa. Somebody's been living in here. Yeah, man. Shit. Think they're gone? I hope so, but this looks recently used. Be on the lookout and have your guard up. Also hier hat offenbar wer gelebt. A clipboard. Ein Klemmbrett, das ist immer nicht schlecht. Eine Karte. A map of where the train goes. I think these tracks might lead to the coast. Route 27, Savannah. That's where Kinney's got us headed. Aha, Savannah. Naja, ist hier noch sonst was Interessantes, was wir brauchen könnten? Wasser. I'll take this to Katja for Doug. Aber na, das wird nicht viel mehr bringen für den Jungen. Da sind wir, glaube ich, gekommen. Da würde es auf die andere Seite gehen. Da werden wir jetzt auch einmal runtergehen. Aha. Da. Ja, die Seite mich orientieren. Was ist da alles? Da ist was auch was. Aha, da kann man raufgehen. Shit. Broken. Gut. Aha. There's gotta be a better way to do this. Da werden wir eine Werkzeug brauchen. Hier ist anscheinend nicht viel zu machen. Aber wenn wir da You hier get in over there. werden wir da wieder reingehen. Und hier wieder rausgehen. Jetzt werden wir da mal reinschauen. Aber können wir da irgendwo reingehen? Anscheinend nicht. Da geht's nirgends. Da werden wir sich da mal, aha, was haben wir da? Might be something inside. Maschinenraum. Mhm. Was sollte, aha. Das ist für später auch immer wichtig. Glaubt's mir, Freunde. Da ist ein Werkzeug, aha, Schraubenschlüssel, Universalschlüssel, Bolzenschneider. Ich glaube, für die Spannung, glaube ich, vorhin. Ich könnte mich jetzt nicht mehr erinnern, aber ich glaube, da werden wir Schraubenschlüssel, Universalschlüssel oder Bolzenschneider brauchen. Ein Bolzen ist ferner, glaube ich, war das. Aber ich könnte der Universalschlüssel auch gewesen sein. Da ist anscheinend nichts. Da ist anscheinend nichts. Da ist eine leere Türe. Da ist anscheinend auch nichts. Na schön, aber jetzt müssen wir da hier vorsichtig vorangehen, weil es könnte uns ja doch noch immer ein Walker entgegenkommen.
Und so ist es. Shit. We got one. Walker, sitting in the chair. We got him. Wir können ihn überwältigen. Schuss wäre natürlich nicht sehr ideal. Suppose we ought to look him over. Yeah. I don't think this guy came back. Christ. That light is blinking. Push it. Push it? Why not? Are you fucking serious? Here, look. Dürfte noch instandhaltig sein. It's just the brakes. Okay, I'll give you that one. This fucker works? Seems like it. I'll be damned. How the hell do we get it moving? I don't know. Ask Mr. Amtrak over here. No clue. We found this in the boxcar back there. Whoa, is this what it looks like? I think so. This hoss will take us right to Savannah. 100 tons of steel. Put 1,000 walkers between us and the ocean, and we don't have to give a shit. I can't believe it. Wie es aussieht, wenn man nicht startet, was ist mit Tag? Just have to figure out how to get it started. I'm sure we can figure it out. How tough could it be? No idea, but we'll find out. That's the spirit. Ben, if you could keep an eye on the girls and Duck, I'd appreciate it. I'm gonna make sense of these controls. Man, this could be exactly what we need. Naja. We got a problem. What? We still got the rest of the train attached to us back there. Shit. I tried to yank the pin out, but it won't budge. Well, we ain't going anywhere until it does. Hey, Ken. What's up? Wir sollten nicht zögern, bis du über Tag kriegen. I don't know about leaving Lily back there. Abandoning someone on the side of the road. It's the same as murder. Don't worry about it. We just would have had to deal with her eventually. You want to talk about Duck? I'm really sorry, Kitty. Nobody deserves this. There's nothing to talk about. You heard Cat. He could be fine. We probably shouldn't ignore them. Nobody's ignoring nothing. I'm not worried. You shouldn't be either. God, we need some help getting this train going. People take notes, right, when we're working on stuff like this? We're smart guys. We can figure it out. God, we need some help getting this train going. People take notes, right, when we're working on stuff like this? We're smart guys. We can Also figure it out. Notizen, ja. Ausgang. I'll get back to it. Me too. Ach der Scheiße. A bunch of maps about Georgia's cities. Nothing about the train. Shit, this is it. Instructions on starting the engine. Damn, pages are gone. I can kind of see the indentations from the writing. Naja, da werden wir sich jetzt ein bisschen umschauen, glaube ich. Da werden wir sich ein bisschen umschauen. Was ist denn da? Boah, faultes Essen. Perfect. You can read it now? Yeah, should be able to just follow the steps to get the engine on. Sounds good. Also das sind jetzt der Motorstart. Das ist so artig wie eine Liste. Aha. Sehr schön. Der Motorstart ist das, da das Steuerpult. Aber zunächst müssen wir uns hier weiter umschauen, trotz allem. Trotz allem.
Ach du Scheiße! Ich hab's ja gewusst, irgendwas ist da noch, aber... Okay. Und die Kekse nehmen. Scheiße. Alles. Das ist natürlich die Frage. Zu laut, aha. This door's gonna hurt. Kids might like those. Mich hat ja eigentlich das Ganze da ein bisschen überrascht. Der macht so einen Wirbel und das wird keiner angezogen von den Walkers. Im Normalfall macht der ja einen Wirbel für zwei und da kommt keiner. Was ist denn das da? Die Schienen. It's in pretty good shape for a wreck. Aha. Da kann man da jetzt auch gehen. Das ist es jetzt so. Zunächst werden wir hier mal die Flasche, glaube ich, abgeben. Wasser geben. Here, found some water. Oh, thank you. Perfect. He's allergic to bees. Is that right? It's all I can keep thinking about. Like, somehow that matters. It doesn't. I know. Well, I don't. But you're probably right. Naja, ich werde da jetzt ein bisschen Pause machen. Das nächste Mal weiterspielen. Ciao.